Diktate aus dem deutschen Schrifttum. Ludwig Fink. Fahrt auf dem Oberrhein. Nicht mühelos und kerzengerade wie durch sommerlichen Wasserreichtum, sondern in kunstvollen Windungen und weiten Bogen arbeitet sich das Dampfschiff auf seiner winterlichen Straße vorwärts. Der Steuermann greift unter großem Kraftaufwand in die Zapfen seines Rades und dreht es im Wirbel. Das Schiff nimmt seine gespannte Aufmerksamkeit in Anspruch. An eine schmale Bahn gebunden, die durch wipfelgrüne Tannenstämme ausgestreckt ist, und eine Rinne, einen eigenen Kanal im niedrigen Strombett bildet, drängt es sein Fahrwasser zur Seite und wirft es in langen, flachen Wellenschäumen übers Ried. Rechts und links, wenige Bootslängen vom Schiff entfernt, verrät eine flaschengrüne, glasige Färbung des Wassers, dass der Grund nahe ist. Und nicht weit davon tauchen kleine Schilfinseln aus dem Rhein, die in graugelbe Sandbänke und grasbewachsene Uferböschungen übergehen.